Hallo, ich bin Chichi. Und ich bin Alex und wir beide haben für euch heute ein besonders brisantes Thema dabei. Angriffskrieg, Krieg. Kampfgebiet, Gefahr eines dritten Weltkriegs, Ständiger Beschuss, die Lieferung schwerer Waffen. Es herrscht Krieg in Europa. Zum ersten Mal seit dem Ende des Zweiten Weltkriegs treffen zwei imperialistische Machtblöcke direkt aufeinander. Das betrifft nicht nur Europa, sondern die gesamte Welt. Wir sind der Überzeugung, dass die Gefahr eines dritten Weltkriegs noch nie so groß war. Aber weder die Unterstützung des russischen Militärs unter Putin noch der ukrainischen Armee unter Zelensky werden Demokratie in die Ukraine bringen. Aber eins nach dem anderen. Fangen wir ganz von vorne an. Auf der einen Seite steht Russland, auf der anderen Seite die Ukraine mit Unterstützung der NATO unter Führung der USA. Wenn wir uns die deutsche Medienlandschaft anschauen, scheint es nur eine einzige Lösung zu geben. Unterstützung der ukrainischen Armee mit allem, was die Rüstungszauberkiste zu bieten hat. Und das soll die Solidarität mit dem ukrainischen Volk sein? Und da ist es relativ egal, ob wir die Tagesschau gucken, die Taz, die Frankfurter Rundschau oder die Bild lesen. Und da ist es auch relativ egal, bei welcher Bundestagspartei wir nachschauen. Bei CDU und SPD haben es viele nicht anders erwartet. Aber auch die Grünen, die noch im Bundestagswahlkampf forderten, keine Waffen und Rüstungsgüter in Kriegsgebiete, sind jetzt die großen Kriegstreiber. Führende Vertreter der Linkspartei wie Bodo Ramelow verteidigen die Lieferung von schweren Waffen in die Ukraine. Bei der Umwelt ist die neue Parole: Sicherheitsinteressen gehen vor. Ausstieg aus der Kohle? Geschichte. Frackingverbot? Wahrscheinlich bald gegessen. Damit werden nicht weniger als die Lebensgrundlagen der Menschheit der Kriegsvorbereitung geopfert. Zelensky, Zelensky? Zelensky, überall Zelensky. Ein ehemaliger Komiker wird auf einmal gefeiert wie ein großer Held. Aber wie kann jemand, der die Opposition brutal unterdrückt, gemeinsame Sachen mit Oligarchen und Faschisten macht, wie kann so jemand auf einmal zum tapferen Verteidiger von Demokratie und Freiheit mutieren? In Russland wiederum steht mit Putin ein Mann an der Spitze, der seit Jahren seine Machtposition mit faschistoiden Methoden ausbaut. Doch geht es bei der ganzen Sache nicht um den Krieg zweier Männer. Es kommt wieder ein Begriff in die öffentliche Diskussion, der lange tabu war. Der Imperialismus. Das neue imperialistische Russland geht über Leichen für sein Großmachtstreben. Auch die NATO ist alles andere als ein Friedensbündnis. Sie ist ein aggressives Militärbündnis. Der Konkurrenzkampf zwischen den verschiedenen Imperialisten, der Konkurrenzkampf darum, wer die Nummer 1 auf der Welt ist, das ist die eigentliche Ursache für den brutalen, von beiden Seiten ungerechten Krieg in der Ukraine. Was also tun? Wie kann ein Weltkrieg, der sicher ein atomarer Krieg wäre, verhindert werden? Wir haben unseren Standpunkt in einer Broschüre mit dem Titel Der Ukraine-Krieg und die offene Krise des imperialistischen Weltsystems veröffentlicht. Die Autorinnen und der Autor Stefan Engel, Gabi Fechner und Monika Gärtner-Engel gehen unter anderem diesen wichtigen Fragen auf den Grund. Was sind die eigentlichen Hintergründe dieses Krieges? Welche Rolle spielen die Bundesregierung, die USA und die NATO? Wie mischt die EU mit? Warum kann ein Wirtschaftskrieg keinen Frieden bringen? Wie hängt der Krieg mit der weltweiten Rechtsentwicklung zusammen? Welche politischen, wirtschaftlichen und ökologischen Folgen kann der Krieg haben? Aber auch, wie kann ein aktiver Widerstand gegen einen drohenden Weltkrieg geleistet werden? Und warum sorgt Krieg für eine beschleunigte Destabilisierung des imperialistischen Weltsystems? Und welche Chancen ergeben sich daraus für seine Überwindung? Ihr wollt antworten? Dann schaut euch das Interview mit Stefan Engel an, das wir hier verlinkt haben. Lest die Broschüre, die ihr hier bestellen könnt. Werdet aktiv gegen den Krieg. Macht mit in den Widerstandsgruppen, die wir in allen großen Städten gegründet haben. Vielen Dank fürs Zuschauen, Leute. Wenn euch das Format gefallen hat, Lasst ein Like und ein Abo da. und schreibt uns doch gerne auch eure Meinung in die Kommentare. Tschüss und bis bald. Bis bald.